Einen wunderschönen guten Tag und ein herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video meinerseits. Ja, einige wissen es, ja, man weiß es oder so, ich mache schon seit längerem YouTube und zwischendurch kommt auch ein Stream dazwischen. Und es hat sich in der Zeit da sehr viel Zeug angesammelt, besonders habe ich sehr viel ausprobiert mit Kopfhörern und Mikrofon. Am Ende bin ich bisher jetzt mit dem Mikrofon, was ich hier aktuell nutze, sehr zufrieden. Es macht einen guten Klang, zumindest für mich, das es halt so gefällt. Es rauscht jetzt nicht so ganz stark und es ist auch nicht krass teuer. Und in der letzten Zeit wurden auch mehr gefragt, mal sogar, warum benutze ich kein Headset, wo ein Mikrofon schon mit dran ist, und benutze das. Das liegt einfach daran, dass ich es definitiv nicht nutzen werde, weil einfach, ja, ich besitze solche Dinge, das ist ja nicht das eine. Ich habe 3 Kopfhörer hier. 2 sind wireless, 1 ist kabelgebunden. Alle haben Mikrofone. Und die hören sich alle, egal welche man nimmt, schrecklich an. Ob es jetzt sowas hier ist von Corsair, ich habe hier noch ein paar andere rumliegen. Und egal ob man jetzt sich ein 50 Euro oder ich sag mal ein 20 Euro Headset kauft, wo auch Mikrofon dran ist, oder eins für 300 hat, die hören sich in 90% der Fällen alle schrecklich an. Und wenn mal die Mikrofonqualität gut ist meistens die Soundqualität scheiße. Und werde daher einfach mal Stück für Stück die Mikrofone bzw. anschließen, was ich habe. Werde das irgendwo auch hinschreiben, damit ihr auch selber wisst, welche das sind, denn ich habe insgesamt 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mikrofone hier. Ja, 6 Mikrofone. Darunter das Corsair White. Dann habe ich hier das MSI GH70, wo das Mikrofon hier ist. Das ist aber auch das einzige kabelgebundene, was über USB läuft. Ja, da fliegt das Ding. Das andere kabelgebundene ist das Auna MIG 900C, das ist das, was hier gerade so ist. Das Astro A50, das ist sogar das teuerste von allen. Und dann auch, ich habe ja eine zweite Webcam, so eine stinknormale von Logitech, die hat ja auch ein Mikrofon, die werde ich auch mal mit reinsetzen. Und auch sowas hier, das hat hier so einen schönen Magnet, das kann man sich praktisch, wenn man die Seite klebt, kann man das dann an die Kopfhörer dran machen. Oder sogar, wenn man ganz doof ist, könnte man sogar das Ding einfach mal so rumbaumeln lassen. Ich werde jetzt als Stück für Stück die ganzen Dinge reinsetzen, werde das natürlich beschriften, dass du natürlich weißt, welches ist, und ich hoffe, dass das hier überhaupt noch funktioniert. Denn das Teil wackelt hier schon so ein bisschen. Ist auch schon ein bisschen älter. Ja. Und ihr könnt dann selber sagen, was ihr auch selber besser findet. Denn ich selber werde weiterhin das benutzen. Es wird sicherlich auch das hier noch im Einsatz wiederkommen für gewisse andere Sachen. Und werde auch zu den jeweiligen Sachen, wenn ich es gerade benutze zum Aufnehmen auch ein bisschen was dazu sagen, dass man ein kleines bisschen was versteht. Dass ich was dazu sagen habe. Ja, legen wir doch einfach mal los. So, das ist schon mal das erste Mikrofon. Und zwar das Auna MIG 900B. Ich glaube, ich habe ja 900C am Anfang gesagt gehabt. Das war natürlich falsch. Ist ein USB-Kondensatormikrofon. Das ist eins, was man ja einfach am PC praktisch anschließen kann und läuft.
Und von der Soundqualität her kann ich mich nicht beschweren. Und je nachdem, wo man das sich kauft, kostet es zwischen 60 und 80 Euro. Ich habe mir das mal über Amazon gekauft und da kostet das aktuell 70 Euro, wenn ich das richtig sehe. Und wird auch mit so einer Spindel mitgeliefert. Außer dass das Ding scheiße hier ist. Nicht nur, dass das Ding wackelt wie behindert. Man hört es auch. Boing, doing. Ja, dann gehen wir mal einfach mal weiter zum nächsten. So, das was jetzt läuft und auch zu hören ist, denke ich mal, zumindest schlägt es ja auch gut aus, ist das Logitech C920 Mikrofon von der verbauten Webcam. Alleine verbauten Webcam. Die benutze ich schon seit Ewigkeiten. Ist zwar nicht die Kamera, die gerade läuft, denn da ist noch eine Kamera und da oben ist noch die zweite. Aber ja, man hört schon mal das. Ob das natürlich besser ist, bleibt dahingestellt. Ja, das hier ist jetzt das Corsair White Elite RGB oder wie einige, warum auch immer das kennen, RGB. Aha. Aber egal. Hiermit kann man jetzt das auch mal hören, wie sich das Mikrofon von denen auch mal anhört. Und dieses Teil kostet zwischen 70 bis teilweise 100 Euro. Okay. Und mit dieser mal genau sagen kann, die Mikrofone werden einfach angeschlossen, ohne einen Mixer. Die nehmen die Standardeinstellung, die ich für das Mikrofon normalerweise benutze. Und ja, das sollte eigentlich völlig ausreichen. Und mir ist sogar auch eingefallen, dass ich sogar noch ein weiteres Mikrofon besitze, nicht benutze. Dazu kommen wir aber auch noch. Vielleicht kriege ich das auch noch mit rein. Aber geht jetzt erstmal weiter zum nächsten. So, mittlerweile jetzt rübergeschwenkt. Das ist das MSI Immerse GH70. Und ja, man hört das Ding immer auch schon. Das ist auch schon Mikroqualität auf Doom gefühlt. Und diese Teile, das sind jetzt die in der RGB-Variante gibt. Die gibt es für um die fette 120 Euro. Nein, dafür sind erstens die Dinger klappern wie sonst was. Das Mikrofon, das es hier ist, man merkt, es ist schon sehr, sehr nah an meinen Mund dran. Und es klappert wie behindert. Da bringt auch das komische Ding hier nicht. Was ich auch noch rausgefunden habe, ist, dass es ein GH60 gibt. Das ist praktisch das gleiche Ding, nur ohne RGB-Beleuchtung. Ja. So, und jetzt sind wir hier beim Astro A50 der dritten Generation. Ja, ich musste selber erstmal ein bisschen nachgucken, weil ich ständig welche gefunden habe, die auch Astro A50 heißen, aber eine komplett andere Dockingstation besitzen als diese hier. Die haben zwar einen erstklassigen Sound für die Ohren, aber ja, ihr hört es ja selbst, die Mikrofonqualität halt. Und diese gibt es für so um den dicken Daumen 150 bis 160 Euro aktuell. Für 150 bis 160 Euro ist der Akku eigentlich auch ziemlich gut. Leider, dass man den nicht austauschen kann. Ja. Und es geht dann auch mal glatt mal weiter hier. So, und auch jetzt sind wir auch mittlerweile bei diesem Mikrofon hier gelandet. Das ist ebenfalls ein schönes Wireless-Mikrofon, was über einen Dongle am USB halt funktioniert. Das ist das Ant-Lion Audio Mod Mic Mikrofon. Wie lange jetzt zum Beispiel so ein Akku hält, das kann ich jetzt gerade nicht so einfach mal sagen. Aber am Anfang war ich sehr gut von der Soundqualität selbst beeindruckt für sowas. Und ganz ehrlich, sowas sollte meines Erachtens jedes Headset mittlerweile drin haben. Da das einfach ein paar Euro mehr reinsetzen, dann klappt das auch. Aber
Wo hast du das schon? Nein, ich hatte ja noch ein extra Mikrofon gefunden, wo ich mir dachte, oh ja, das könnte auch interessant sein. Gerade für einige Gamer ist, ja, aber das wird man dann noch gleich mal sehen. Ja. Und das letzte hier komplett im Bunde ist halt die Oculus Rift. Ich habe völlig vergessen, dass das Dingteil auch ein Mikrofon halt besitzt. Wo dieses Mikrofon hier drin sitzt, habe ich ehrlich gesagt keine Ahnung. Ich habe eher das Gefühl, das Ding liegt irgendwo hier vorne, so, wo die Augen sind. Ich weiß es nicht so genau. Zumindest das hier funktioniert auch. Für einige Sachen ist das Ding eigentlich ziemlich gut, besonders wenn man am Zocken ist. Da braucht man nicht so ein Wireless Mikrofon, Headset, G-Speed. Ich bin müde. Und werde jetzt erstmal auf das andere Mikrofon wieder umschalten. Ja. So, da bin ich jetzt wieder auf dem Mikrofon umgestiegen, was mir einfach immer noch mehr gefällt als die anderen. Aber man sieht halt, was für nicht nur preisliche Unterschiede sind. Entweder hören sie sich gleich an oder sind absoluter Rotz. Aber es ist sehr interessant halt zu sehen, was für eine Preisklasse die Dinger existieren zwischen, ja, das günstigste, was ja hier ja war, ja, 80, ja, jetzt habe ich aus Versehen eins dicht gemacht, ist theoretisch gesehen das Corsair Headset mit um die 70 Euro. Das nächste Preis wären tatsächlich die Logitech-Kamera. Vom preislichen her, die sind gerne, warum auch immer, die Kamera ist mittlerweile bis auf teilweise 70, 80 oder 90 Euro geschossen. Einige wollen die Dinger sogar für verbraucht für weit über 120 Euro verticken. Denn halt das MSI-Ding ist für den Preis bis 120 Euro viel zu teuer für das, was es kann. Das Astro A50, das Ding hat zwar einen super Sound für die Ohren, aber könnte auch einiges besser. Aber für 150 Euro mittlerweile eigentlich ganz gut. Ich weiß nicht, warum das da oben eigentlich noch sein sollte. Das sollte eigentlich weg sein. Danke. So. Und halt das Besondere ist halt das Ding, weil das ist echt, das wird über USB aufgeladen, das hält so ein paar Stunden, so eine kleine Gaming-Session hält das Ding ganz gut. Man kann sich das überall hinbappen, weil das Ding einfach saustark magnetisch ist. Mich würde nur interessieren, was ihr so für Mikrofone benutzt. Denn es gibt ja Millionen Stück davon. Aber das schreibt mal unten in die Kommentare rein. Und wir sehen uns. Meine Maus ist komplett futsch, danke. Bis zum nächsten Mal. Haut rein und ciao.